Rebelote, mardi et mercredi, on atteint des sommets, 29 degrés, forte chaleur en vue. Prenez des précautions. La météo avec Nilufar, 6 animaleries en Alsace, pensées pour le bien-être de vos animaux de compagnie à Winsenheim, Saint-Louis, Bessancourt et sur nilufar.fr. Allez, francebleuelsace.fr, toujours une idée de sortie. Jonathan, vous nous emmenez où, Goethe-Moria? Goethe-Moria, Nadine, Goethe-Moria, la marquée nous Wirsch, Weiersheim, près de Hörth, près d'Offendorf. Und auch qui n'est Elsass viel morgen mit der Hund. Il y a plein de belles choses faites par des créateurs et il vous propose une belle exposition. Tout compte fait, avec fait E, accent aigu E, comme l'a fait Clochette ou l'a fait la vaisselle. Et c'est donc à Weiersheim qu'on vous donne rendez-vous ce dimanche 24 juin en Demsundi, peut-être scène à partir de 10h. Vous pourrez voir de la peinture, vous trouvez des bijoux, Tokiner Schmuckkauf, Tokiner Kleiderkauf. Il y aura aussi des sacs, des bijoux en cuir, de petits accessoires, plein de belles choses. Et s'il fait beau, s'il fait chaud, vous pourrez même boire un petit coup et manger une glace. Plein de belles choses proposées dans la cour du magasin Tout compte fait, donc à Weiersheim, in Wirsch. Und si je coche los, wenn on will gehen, vous pouvez y aller aussi gratuitement, juste pour vous balader et regarder les belles choses faites par les créateurs alsaciens. Merci Jonathan Val de l'équipe de francebleuelsace.fr, Schönertag. Eva Volz. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Du Kinder, ihre Freude stellen um 03:80 25 12 12 von heute Morgen. Reden wir von Sachen, wie man manchmal nicht dran denkt, aber man kann eine schöne Ferien drinnen verbringen oder ein paar Nächte, ein paar Nächte dort schlafen und nicht ruhig, vielleicht nicht der Termin bei schlafen, wie wir vielleicht nicht kennen. Ja, das ist so das Konzept und es geht auch gut im Elsass. Das sind viele Touristen gern, denn wir fahren viel. Wir reden von der Gîte de France, von der Gîte Ruraux heute Morgen mit unserem Expert, der Paul Schilein. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht's euch? Geht prima. Mit dem schönen Wetter, alles in Ordnung. Nehmen wir es warm. Gehen wir gerne im Elsass spazieren und manchmal muss man nicht weit gehen in Ferien, verschiedene Zeit verbringen. Da kann man auch vom Norden vom Elsass in den Süden gehen, vom Elsass und da immer so Gîte rural schlafen. Ja. Also das Konzept von der Gîte rural, das besteht seit 1974. Da hat eine Frau, wie bekannt ist, gefunden, als Leute eine andere Sorte Ferien, die machen, eine andere Art und vielleicht auch mehr Kontakt haben mit dem Einwohner. Und dann haben sie dann ein Mouvement kreiert, Gîte de France, wie Gîte Rural sind, also das sind Wohnungen beim Habitant oder in einer Wohnung neben dem Habitant. Und das hat am Anfang sollen denen als Bürger ein bisschen ein Komplement de Revenu haben. So hat es angefangen. Und die Frau, die es erfunden hat, ist Maria Ziefert. Die lebt noch, die Frau, der haben wir viel zu verdanken. Aber du, werden wir sehen, was das alles bringen kann, warum die Leute als die Gîte Ruraux benutzen im Elsass, warum hat das so viel Erfolg. Kennt ihr Gîte Rural? Aber sagen wir sonst 03:80 25 12 12. Wir wollen schauen, wie es bei euch aussieht in der Stube, was wir alles bei euch schön finden. Kinder, das sind Gîte Ruraux. Wir können sagen, das sind fast manchmal besser als im Hotel, gell? Ja, man darf nicht sagen, man darf kein Ding machen, Kontrapartie oder Opposition. Es ist ein Kompliment. Die Leute können choisir, für ins Hotel gehen. Es gibt aber auch Leute, die das Ferienleute, der Proximité, ganz not, oder um uns herum, Belgier oder Grandes sogar, die wollen Ferien verbringen bei jemandem, wie sie können austauschen. Schauen, wie die Leute leben. Wie zum Beispiel gebührt wird, wie es vom Land geht, was gibt es in manchen Dörfern, in manchen Museen. Und die brauchen Kontakt. Die wollen nicht im Hotel dann nicht mehr auf dem Tisch sind. Die wollen bei ihm das Leben für uns zu duschen. Und das ist die Ferienwohnung effektiv gemacht. Aber das machen wir mit euch. Wir tun uns duschen heute Morgen, die ganz gute Rot, auf francebleuelsass.fr. Der Paul Schilein ist unser Gast auf ihrem Sender auf Elsass. Ist 10 noch nie. France Bleu Elsass. So wunderschön, trau mich gar nicht, dich anzusehen. Gänsehaut, mein Herz schlägt laut, hast mir meinen Verstand geraubt. Ich denk so oft zurück, in dieser Nacht fand ich mein Glück. Heute stehst du hier vor mir und ich sag zu dir, du bist für mich mehr als Liebe.
spürst, mich mit jedem Blick verführst. Ein Wimpernschlag, ein Augenblick führt mich in diese Zeit zurück. Ich denk so oft daran, in dieser Nacht fängt alles an. Heute stehst du hier vor mir und ich sag zu dir, du bist für mich mehr als Liebe. Du bist mehr für mich. Du bist für mich mehr als Liebe. Du bist für mich Sonne im Regen, Feuer im Eis. Möchte nie mehr ohne dich leben, weil ich weiß, du bist für mich mehr als Liebe. Du bist mehr für mich. Du bist für mich mehr als Liebe. Du bist mehr als Liebe. Mehr als Liebe. Mehr als Liebe. Du bist mehr als Liebe. Mehr als Liebe. Du bist mehr als Liebe. Vincent Gross, du, ihr sind alle eingeladen für bei uns bleiben auf francebleuelsass.fr. Viertel nach 9, wir reden von den Gîtes Ruraux de France, also die Häuser, wir können dort schlafen, Ferien verbringen. Man braucht nicht weit gehen, wir haben genug im Elsass zum Beispiel und manche Elsasser kennen nicht genug das Elsass und nichts Besseres als im Gîtes Ruraux gehen, zum Beispiel einer, so wie ich, in Süflum, wie vielleicht im Süngau geht, im Gîtes für ein bisschen mehr die Region lehren und mit den Leuten ein bisschen über das Elsassische tauschen. Aber es sind auch Leute, und Paul Schinein, unser Experte, sagt uns das, Paul, ich sage mir, wenn du mal sagst, sind auch Leute, die vom Ausland kommen, wie gern in den Gîtes Ruraux kommen, für wissen, wie wir im Elsass leben, was wir im Elsass essen, was bringt ihnen das alles, was lehren sie alles bei euch? Erstmal für uns zu tauschen. Manche Leute, wenn sie zu uns kommen, für uns zu tauschen mit den Leuten, wie sie leben, wie ihre Kultur ist, warum gibt es im Elsass lokale Rechte, warum gibt es 2 Kirchen in jedem Dorf. Das ist Sachen, wie sie und noch reden über Gastronomie, was gibt es gut zu essen. Und man soll Leute bei uns kommen, man soll kommen am Samstag, gibt es mal schon ein Potakoi. Da wurde gut als Elsasser Wein getrunken und ein Kügelopf. Mit Maß? Mit Maß, natürlich, aber sie sind nicht da. Dann brauchst du es nicht mehr fahren. Und nun freue ich mich, müssen wir versuchen, was sie gerne wollen sagen. Wollen sie lieber kleine Maschinen lösen, wollen sie lieber eine Kirche lösen, wollen sie lieber in ein Musee gehen. Und dann immer bei den Leuten testen, was sie am liebsten haben, und dann man explizieren, was sie sagen. Und dann müssen sie so zusammenkommen, nur wenn sie vielmehr wissen, warum. Warum gibt es zum Beispiel Fachwerke im Elsass? Warum das Musee? Warum ist die Partei von Reishofen nie in Reishofen gewonnen und ist ein Wert gewonnen? Und dann hat man da uns durch und manchmal bittet man Bienen zu trinken, manchmal essen wir sogar miteinander. Und das ist mir auch passiert, wenn ich 2 Schied, als ich den Rucksack genommen habe und mir jetzt mit den Leuten vorgegangen bin in der Röfischung Club am Sulzer Kopf und habe dort mit ihnen aufgegangen. Meine Kompanie hat das Essen aufgebracht, aber miteinander gegessen und dann sind wir wieder gemütlich miteinander hergegangen. Wir haben ein Dorf verbracht miteinander, wie die Wackern unter sich kennenlernen und wie sie auch Austausch permanent Austausch getan, was im Hotel nicht immer ist. Im Hotel ist viel besser, was vielleicht Zimmer anbelangt, sie sind ein besser Essen, aber die Menschen, was sie kennen, haben das machen oder soll machen. Und die Gîtes de France haben sich da arg amelioриert. Ich habe vorher gesagt, vom Sundgau bis auf Wiesenburg. Von keinem Sauer, es sind 1500 Gîtes Ruraux im Elsass. Also, keine
Ausländer kommen, können andere Breton, Normann kommen, aber es sind auch Leute vom Sundgau wie von Hunspach kommen und die Leute von Hunspach, die in Geht von Novenar gehen, hauptsächlich manchmal ältere Leute, wie Selters kann und auch nicht. Ich komme vom Unterfeuer, ich komme vom Sulzerland, da ist es noch ein bisschen schlimmer, viele Leute kennen das gar nicht, aber es kommen auch viele Eltern, das sagt man war aus der Proximität. Also die können auch da bleiben, sie können 2 da bleiben, sie können jetzt noch da bei den Leuten. Alles ist möglich. Und ich glaube, momentan hat es viel Erfolg und alles mehr. Warum? Denn die Leute wollen nicht allein im Zimmer sein. Sie wollen mit den Leuten reden, so wie wir es gerne sagen. Du, miteinander ist noch schöner. Und das zeigt ihr auch in der Gîte Ruraux. Das heisst, miteinander fortgehen, miteinander Sachen austauschen, miteinander Sachen versuchen. Und das kann ihnen so viel bringen, so wie nicht. Ich rede jetzt gar nicht von Geld, kulturell. Ja, natürlich bringt es uns, man die Leute zu uns kommen, lernt man Leute kennen. Man lernt dirigieren kennen, das ist auch von ihr geht. Manchmal bringen sie auch eine Flasche Wein mit. Ich habe da ein Lied von Saumur, dann geht er wieder zu Saumur, wie ich frisch découvert habe. Man lernt die kennen, sie lernen sich kennen. Und also ich frage immer, wenn wir in Ferien wären. Manchmal mal mitgehen, bringt man einmal da mal in die Rue. Mein Fils ist Landwirt. Und ich manchmal sage, heute bin ich nicht durch, heute mit dem Vacancier, die Maschine lösen, oder fahren wir mit der Füßebau, oder auf Berg zaubern. Und wir fahren mal ein bisschen ins Deutschland mit, zeigen den Rhein. Und dann kann man auch wissen, was die Leute denken vom Elsass. Und warum wir so gekommen sind. Man kann viel, viel erfahren in dem Österreich. Und ihr seid Präsident d'honneur von der Gîte de France. Ja. Und da werden wir ein bisschen erfahren. Ist es einfach ein Gîte aufmachen? Was muss man da machen? Ihr werdet uns eure Erfahrung bringen hier auf francebleuelsass.fr. Habt ihr ein Gîte im Elsass? Sagen Sie uns 0388 25 12 12. Ihr habt gesagt, da ist 500 ungefähr im Elsass. Aber da haben wir eine Weile genug. Sagen Sie uns 0388 25 12 12. Dieser Zeit machen wir schnell einen drauf. Warum schnell? Denn es ist das neue Lied von der Zazie und es heißt Speed. Hoppla, langsam dumlaufen. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Puis le temps que tu dors, ça fait des mois que tu hibernes, que tu sors pas de ta caverne. T'as beau tout faire pour le cacher, sous tes airs douces mal léchés, tu
mit der Zazie auf francebleuelsass.fr. Sie hat das Lied gesungen. So schön die Lieder wie auch genießt dann gehst oben direkt auf France Bleu Elsass aus Nice für die Fête de la Musique und die machen wir wieder auf ihrem Sender auf Elsassisch. Ja, und vielleicht die Fête de la Musique verbraucht immer Gîte vom Elsass. Warum nicht? Er hat recht. Und da sind wir mit dem Präsident d'honneur von der Gîte de France, der Paul Schilein, wie mit uns ist. Wir haben gesagt, was es alles bringen kann. So gut wie in dem, wie der Gîte kehrt, aber so gut auch für die, wie im Gîte kommen. Aber für ein Gîte zu machen, es können nicht alle so sagen, morgen machen ein Gîte auf. Wir müssen vielleicht vorher Sorgen machen. Als erstes Mal müssen wir ein Appartement haben oder ein Haus, wie frei ist. Und wie Entree à part ist, dann sie müssen doch für sich sein. Nicht? Manche wollen für sich sein, manche wir können doch zusammenkommen. Und da müssen wir das Gefühl haben, für die Leute zu empfangen. Man muss ein bisschen Elsass kennen. Dann die Leute kommen, man wird ja auch viel freuen. Über manchmal die Landwirtschaft, über die Paysage, über die Kultur, über die trois Lokal. Man muss ein bisschen Elsass, man muss doch sich ein bisschen formieren. So wie geht. Wie geht. Und wenn man das alles zusammen hat, dann kann man sich an Gîte de France wenden, in Straßburg, das ist ein Büro, da sind Salariés da und Animateur. Und dann kommt eine Frau bei uns durch und tut ihr Appartement lösen und sagt, das kann er machen und das kann er nicht machen. Sie sagt, das ist ökonomisch rentabel ist, nicht? Das ist klar. Und wenn das gemacht ist, dann kommen wir noch auf den Katalog. Und dann wird der Katalog, den bekommen wir Conseil mit den Verlangen per Internet hinter das, nicht? Aber keiner hat den Katalog für euch, wir sind ja nie neu. Und dann können wir den Gîte aufmachen, die Autorisation. Und dann machen wir das erste Jahr in einer Gîte und das zweite Jahr wurde noch labellisiert. Dann bekommen wir 1 Jahr, 2 Jahre, 3 Jahre. Bei uns in der Gîte, der Label ist Jahre. Nicht? Aber c'est à peu près l'équivalent von der Étoile in der Hotelrand. Das ist Äquivalenz, das ist wichtig. Und ich glaube, wenn wir von dem schon haben, kann man auch vom Preis reden. Es ist manchmal billige Ferien, wie man kann verbringen kann. Billiger wie im Hotel oder und wie ich gerade so gefitzt sind, dann man kann mit den Leuten reden. In der jetzt in der Gîte Ruro haben sie die Wifi so in der Hotel, haben sie Tele manchmal in der Stube. Sind das Kriterien, wie sie annehmen? Ja, in der Gîte sind auch Tele drin. Das ist praktisch obligatoire. Die Hitze, das kann man keine Vakantier mehr. Man sieht ältere Leute, wenn sie unbedingt Nachrichten wissen. Und, voilà. Und der Numero Wifi wird jetzt am meisten aufverlangt. Nicht? Dann sie wollen Kontakt gehen mit den Kindern. Früher haben sie Telefon gehabt. Man braucht kein Telefon mehr im Gîte. Ein Numero Wifi müssen wir haben. Aber ich will sagen, das ist wichtig, ob man das hat. Aber ich denke, das jetzt aber c'est plutôt un choix de vie qu'un prix. Natürlich ist ein Gîte, auch da ein Gîte billiger, als man 4 Personen, Familie, 2 Kinder in ein Hotel gehen. Ungefähr wie viel im Gîte? Environ 250 bis 300 Euro in der Woche für ein Gîte en Hochsaison, 300 Euro en Saison. Aber es ist billiger, auch das ist das Problem. Das Problem ist, der Kontakt ist anders, der Wille wie anders ist, wenn man etwas haben will. Und also man kann es testieren, man kann es probieren. Und es bringt sicher ökonomisch etwas, aber es bringt hauptsächlich etwas im Kontakt. Und ist das richtig, wenn ich sage, der Gîte ist zwischen Camping und Hotel? Oui, das kann man so sagen. Dann viele Klienten von der Gîte sind alte Campeurs, wie manchmal älter geworden sind oder wie so hier sind, wie will jetzt kein Zelt mehr nachschlafen. Aber sie wollen doch einen Kontakt haben mit dem Nachbar, mit den Leuten, die kommen bei uns in Gîte. Voilà, das ist effektiv auch. Aber das Produkt, das wir da haben, Gîte de France, das ist hauptsächlich im Land gewonnen. Bis jetzt schon im Land gewonnen. Das ist nicht in der Stadt gewonnen, nur auf dem Land. Aber jetzt die neue Loi vom Tourismus erlaubt, als wir auch Gîte de France und Straßburg, hat auch jetzt Appartement in der Stadt. Das s'appelle ce produit City Break. Und wir haben ganz schöne Wohnungen in der Stadt. In der Stadt gibt es auch schöne Sachen zu sagen. Manche Leute, wie vom Land, wo das ganze Jahr, wenn lieber in der Stadt. Und auf dem Glaberplatz haben wir schöne Appartements, die wir verlehnen können. Und wie selber auch bei uns in unserem Katalog drin sind. Und das ist also mit der Gîte de France und wir reden davon mit dem Paul Schilein. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und Paul, wie gesagt, viel Sachen mit der Gîte de France, da finden wir alles auf Internet, gell? Da ist ein Site, das ist www.gîte-67.alsace und man wird auf den Site rumspringen in ein paar Minuten mit dem Pierre. Und da, wie gesagt,
Haben wir noch Platz für den Sommer? Du hast kein Problem. Ja. Wir haben immer noch Platz. Und überhaupt Anfangsschwier oder wenn man es aber ansaugst, ist gar kein Problem. Für die zum Beispiel das Hotel vergessen haben, für den Die Sommer Hotel oder noch nicht? vergessen, sogar. Es gibt auch noch Leute wie Fruchtfahrer, wie nicht wie alle. Voilà. Die kennen immer einen Schiedkeller, als genau als Chambre dort, gerade Nacht, mit einem Petit Déjeuner, das geht auch. Bist Geht du so eine Table dort, da wird Gassen noch mit dem Proprietär. Der Proprietär macht selber das Essen. Wir kochen mit seiner Familie, laden die Leute ein an den Tisch. Und dann gibt es noch entweder Echange, viermal über Gastronomie, über unsere Gastronomie, Kühlung, Süßgut, Backofen. Wir haben nicht nur das, aber das ist auch wichtig. Gehört dazu, ja. Und immer ein gut lassen Weisswein. Genau, und du mit Maß, aber ohne Maß kann man ein paar Wochen gehen. Imagine. 2 Nächte, 8 Tage, 14 Tage, 3 Wochen, alles existiert. Und da ist der Komfort auch dabei, denn ihr habt es gesagt, da ist sogar der Wi-Fi dabei, aus der France Bleu Elsass, im Gîte Rural auch horische Kinder, mit einer Webradio wieder mitnehmen, kein Problem, oder mit ihrem Smartphone und der Applikation France Bleu. Und da wären auch die ganze Sendung auch noch einmal horische Kinder. Merci vielmals, Paul Schielein, dass ihr zu uns gekommen sind. Schöner Sommer. Ich sage merci für den Empfang. Und bis anderes Mal wieder. Merci beaucoup. Au revoir. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. In 3-4 Minuten kommt er für uns auf Internet mitnehmen. Was hat er uns wieder gefunden, der Pierre Nuss? Er wird sich sagen, noch Blue Red Line. France Bleu Elsass. France Bleu. Everybody get up. She ain't bad either. So hit me up when you pass through. I give you something big enough to tell your ass to. Swag on them even when you drag casual. I mean, it's almost unbearable. In 100 years, not there would I pull up on side, let you pay me back. Nothing like your leg guy, he too square for you. He don't smack that ass and pull your hair like that. So I jail watch, hand wait for you to salute and chew dip pimp. Not many women can refuse dip pimp, and I'm a nice guy, but don't get it confused. Dip pimp. Shake it out. No more pretending, 'cause now you're winning. Here's our beginning. I
Robin Thicke. Fick. Man ein bisschen das Fungerüst machen, wie sind das denn da? Blue Red Lines? Yes. Blurred. Ja, verschwommene Linie. Hoppla. Es ist verschwommen. Ja. Wir machen auch mal eine Sendung, wir machen auch mal einen Englischunterricht miteinander. Ich ziehe richtig die Brille an, dass es nicht verschwungen ist. Und hoppla geht's los. Auf Internet mit dem Pierre sich halber sehen. France Bleu Elsass. Wir haben nicht von der Gîtes Ruraux geredet und von der Gîtes de France mit unserem Experten. Und Pierre, du hast auf dem Internet rumgelöst und an uns ein paar Seiten gefunden, glaube ich. Ja, vielleicht wollten ihr ein bisschen den Sommer im Elsass rumreisen oder Freund kommen. Das ist alles mehr der Fall. Und ihr habt Platz in ihrer Wohnung daheim. Da ist kein Problem. Es gibt so viel Gîtes Ruraux im Elsass. Landunterkunft, sagt man auf Elsassisch. Landunterkunft. Eigentlich ist dieser nationale Markt, die Gîtes Ruraux de France, wie seit 1951 Personen und Häuser choisiert. Es geht dazu. Die Häuser, das ist schon d'accord, dass man ihre Schlafen kennen, aber die Personen, dass sie sympathisch sind, dass sie die Leute empfangen können, das müssen wir verdienen, bei der Gîtes Ruraux de France zu sein. Die Adresse vom Site ist folgende: gîtes-2-france-alsace.com. Und da finden wir beide Departements? Ja, eigentlich ist die Adresse ein Landesite. Nicht ein Land-Site, aber ehrlich wie wir alle Lande kennen, wo wir Ternaux, Unterland und Iverland wählen können. Die direkte Adresse sind Ternaux gîtes-67.alsace oder gîtesdefrance.haute.alsace. Ihr habt es verstanden, es ist Unterland und Everland, wo wir hier landen. Hier können ihr direkt Territorium wählen, in welchem Ort, ungefähr. Sie waren so Chaussure, für wie viele Personen, Ternaux, wo die gefetzte Maschine. Ich habe es herausfinden. Ich habe sämtliche Sorten, Landunterkünfte für Gruppen, aber auch in der Stadt. Sie sind nicht in Sterne klassiert, aber von 1 bis 4 Jahren. Verwechseln es nicht mit den 3 Jahren, 3 épis. Alles ist dort zu finden auf dem Site gîtes-2-france-alsace.com. Und machen Sie da besondere Preise zum Beispiel? Ja, Schnupperpreisen, gell? Ihr wollt wieder alles billiger haben, gell? Wir suchen ja immer die besten Preise auf France Bleu Elsass. Ja, es gibt immer eine Promotion-Abteilung, vielleicht ein paar Landunterkünfte, wie nicht alles viele kennen und denken, hopp, wir machen schnell etwas. Und sie haben nur eine Kategorie insolite mit kleinen Häusern und Bungalows, wie ein bisschen komisch sind. Zum Beispiel können wir in Everbuchbach in einem riesiges Windfass übernachten. Ja, aber durchgehen Wind mehr, gell? Es ist leer. Alles ist dort zu finden auf dem Site gîtes-2-france-alsace.com. Merci Pierre, da wären wir schöne Adresse finden für den Sommer in die Ferien gehen. Für die wissen noch nicht vorhin und wir denken, schon gehört, wir können sparen, ein bisschen weniger Geld ausgeben dieses Jahr. Wir können vielleicht im Gîtes rural gehen, aber warum nicht? Das alles auch schon wieder auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Das haben wir auch gern. Gute Rotschleu, aber auch alles über unsere elsassische Wörter. Und da an dem Freitag, so wie jeden Freitag, kommt Daniel Krevner-Werner mit dem Wort vom Ami Hebdo